Es erinnert mich immer an meine Kindheit, über den Rasen zu laufen. Ich mache es nicht mehr viel, früher immer. Sommer, Herbst, Frühling, höchstens mal im Winter nicht. Blutfuss. Es ist Schwein, das Kötzeln. Es fädelt, wenn man drüber springt. Hier, wo ich jetzt wohne, ist der Rasen ganz anders. Er ist immer sehr hellgrün. Er ist rauch. Er kann ihn verschneiden. Ich gehe da gar nicht gerne über einen Rasen. Es ist unangenehm. Auch ist irgendwann das Bewusstsein voll da, dass es in einem Rasen immer ein Bindchen oder ein Wäschchen haben könnte. Und plötzlich ist die Unbekümmertheit beim drüber springen nicht mehr gleich. Ich merke, ich mache es mit Vorsicht. Ich mache es... Es ecklet mich manchmal auch ein bisschen. Vor allem, wenn er noch so feucht ist. Der an meinen Füssen klebt, gerade geschnitten. Und trotzdem denkt es, ich mache es viel zu wenig. Viel zu wenig über den Rasen laufen. Ich merke, ich mache es mit Vorsicht. Und das Schmücken vom Graf. Ich mache es. Es ecklet mich manchmal auch ein bisschen. Vor allem, wenn ich mir so feucht ist. Und wenn ich mir so feucht ist. Der an meinen Füssen klebt, gerade geschnitten. Und trotzdem denkt es, wir machen es viel zu wenig. Viel zu wenig über den Rasen laufen. Und das Schmücken vom Gras. Vor allem, wenn es geschnitten ist. So einen ganzen eigenen Geruch. Auch wieder Geruch der Kindheit. Auch wieder Geruch. Und wenn es nicht. Aber ich kann es nicht. Es gibt es nicht. Ich versuche die Geruch. Aber ich weiß nicht. Ich kann es nicht. Ich kann es nicht. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020